Hallo Leute und willkommen zum weiteren SSO Star Stable Video. Ihr seht, ich bin im Westkap Fischerdorf, weil ich habe bewundert erreicht beim Fischen. Und das heißt, es gibt eine Quest. Nämlich der Herr Lieblos wird heute gefangen. Ich weiß nicht, ob der schwierig oder einfach ist. Aber der letzte war relativ schwierig gewesen, so mit dem Zeitlimit und so. Und ich mag Zeitlimits überhaupt nicht. Aber wieso heißt der Herr Lieblos? Oh. Okay, beim Silversong-Fluss, Firgrove, also rechts. Vor Pinta. Viel Glück. Oh, es gibt 1000 Schilling. Okay, da steht nichts von Zeitlimits. Wie sieht denn die aus? Okay. Was ist da am nächsten? Starshine Ranch ist am nächsten. Gut, dann reiten wir doch mal dort hin. So, da vorne wären wir. Ui, das ist ein Haifisch. Ei, ei. Kann er mich fressen? Oh, ganz ruhig. Oder ist das der Herr Lieblos? Weil das wäre krass, ein Haifisch angeln. Hä? Okay. Oh, das ist speziell. Okay, mal schauen, was ich da schnell reagiere. Sehr wahrscheinlich schon. He? So, komm jetzt. Ha, wo der Fisch ist dann gekommen. Immerhin hat man kein Zeitlimit, das ist schon mal sehr gut. Sonst wäre es auch mega schwierig. Ja, komm jetzt. Ah, jetzt bin ich zu früh gewesen, Mist. Du, sag mal. Wie klein ist da die Chance zum den fangen? So, oh mein Gott, ich kann ihn. Oh mein Gott. Wie cool. Wie sieht der aus? Alter. Der legendäre Herr Lieblos. Boah, ey. Der ist ja creepy. Gut, jetzt geht's zurück zum Westkap Fischerdorf. Ich hätte nicht gedacht, dass ich das schnell habe. Ich hätte jetzt gemeint, ich brauche mindestens 10 Minuten, um den zu fangen. Aber ich hatte den innerhalb von Minuten schon gehabt. So, was hat er da zu sagen? Wunderbar! Rituale des zweiten Grades. Wie cool! Ups, wie sieht die aus? Och jö. Okay, die ist cool. Gut, und das wär's gsi. Wir haben den Herrn Lieblos gefangen. Ich habe da keinen Rufblocker mehr, keine Rufquest. Und ja, da bin ich ja sehr froh drum. Jetzt ist nur noch die südliche Abteilung, nämlich die Mördermaräne. Ist noch, aber die habe ich in den nächsten paar Tagen auch. Gut, dann wär's wieder gsi für heute. Und dann, ich hoffe, ich habe noch ein bisschen unterhalten, es hat euch ein bisschen gefallen und so. Dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.